Pass auf, du hast ein Problem am Kopf. Glaub ich, was ich kann, ich kann ins Wasser einspringen. Du musst jetzt sehen, wie lang dass ich unter Wasser bleiben kann, okay? Eins. Weißt du, dass eigentlich das Schwimmbad meinem Papa gehört? Und mein Papa hat ganz viele Schwimmbäder. Wie viele Schwimmbäder hast du? Gar keins. Ja, das hab ich mir schon gedacht. Deswegen bist du auch nicht so cool wie ich. Mir ist was passiert. Ja, was ist passiert? Ich mag's aber nicht sagen. Nein, du kannst mir schon sagen, was ist denn passiert? Ich hab im Pool pieselt. Oh Gott, da hab ich gepieselt. Kannst du nachschauen, ob ich blaue Lippen hab? Ja, die sind voll blau schon. Oh, dann, meine Mama hat gesagt, ich muss nämlich aussehen, wenn ich blaue Lippen hab. Hallo. Hallo. Magst du meine Frau sein? Nein, mag ich nicht. Okay, tschüss. Aber was ich kann, ich bin der Wasserbändiger. Das ist richtig cool, gell? Weißt du, dass mein Bruder richtiger Angsthase ist? Ich bin nämlich vom Fünfer gesprungen und er ist vom Dreier gesprungen. Und dann bin ich runtergesprungen und bin wieder aufgesprungen und dann bin ich wieder am Fünfer gestanden. Aber mein Bruder ist richtig komisch, der hat richtig Angst davor. Wenn man da bei der Düsen da ist, darf man nicht so lang da bleiben, weil sonst kriegst du richtig Durchfall und das ist nicht gut, hat Mama gesagt.